und schauen, was da Box zum Vorschein. Das Besondere an der von LED-Lenser. Darunter verbirgt sich ein USB-C-Anschluss zum Laden. Unten. Und der hat selber auch nochmal USB-C. Einen Regenbogenrand, aber dafür drin haben wir wunderbar nicht einen einzigen, also okay, die steht halt gerade auf Turbo, einen feinen Ring, aber der ist wahrscheinlich nicht so dramatisch, weil den etwas schwächeren Spot. Okay, das ist krass. Ein